Lernen. Meinst du, du könntest das auch mit dem Capo im siebten Bund spielen? Mal ausprobieren. Fängt ja auch mit dem A an, ne? I kept running. Ja, deswegen enden wir vielleicht besser auf dem C. Ja. Oder besser gesagt G oder was das jetzt ist. Ja. Und dann fängt mit dem I can take it in. Und ich glaube, ich habe eben. Über den Part könnte man wahrscheinlich auch ganz schön eine zweite Stimme singen, oder nicht? Direkt den ersten Part, meinst du? Zumindest über das Full. Du gehst... Full, oder irgendwie sowas. Sing mal. I kept running for a soft place to fall. I kept running for a soft place to fall. Übernehme ich da oder wie war das eben? Ja, eben haben wir es so gemacht, genau. Sollen wir es versuchen? Voll Endgegner, aber wir können es probieren. Ja, das. Dann noch eins, oder? Ja. Listening to the ocean, I saw a face in the
thought you were here, but then again, it wasn't true. Oh. And all this time I have been lying, lying in secret to myself. I've been putting sorrow on the farthest place. Schlagzeug anfangen. Ich bin eigentlich Schlagzeuger, seit ich 8 bin. Ich spiele auch immer noch in so einer Funkband. Und habe dann später von meinem Vater so ein paar Griffe gezeigt bekommen. Und ja, aber eigentlich, also man merkt das bei manchen Stücken, dass ich schon immer noch eigentlich Schlagzeuger bin. Also manchmal haue ich da so drauf rum und so und mache komische Sachen. Und ist halt auch einfach mit so einer offenen Stimmung. Da brauche ich halt nicht so viele Griffe können. Und vieles funktioniert halt über das so. Das hört sich aber mega cool an. Ja, eben, das hat so diesen, das hat so dieses Orchestrale irgendwie, wenn man so hier diese hohen Sachen hat, die bei einer normalen Gitarre sind, aber dann hier oben diese tiefen Bässe. Dadurch kannst du halt so ziemlich coole Sachen machen. Dann klingt das eher wie so mehrere Instrumente. Mhm. Mhm. Ich versuche, dass es immer möglichst voll klingt und auch möglichst rhythmisch. Mhm. Oft. Also, ich weiß nicht, mein erstes Lied, das war Stardust. Das ist halt so.
Das ist, da habe ich dieses Picking von Ben Howard eigentlich nachgemacht. Ne? Das nennt man Pick and Go. Dass du quasi immer einen Bass spielst und dann. Du kannst irgendwie schon direkt so, so einen vollen Klang mit erzeugen. Ja, mega. Young, we all know, hey, you're living just
krass. Kommt echt voll viel bei rüber, finde ich, wenn du spielst. Ja? Mhm. Dankeschön. Das war mein erstes Lied, was ich, glaube ich, geschrieben habe. Da war ich in der Türkei in so einem Eco-Camp mit meiner Freundin, waren wir da Urlaub machen und habe da irgendwie Schweine gefüttert und dachte so, irgendwie geiles Wetter und so, das ist bei uns nicht so. Aber irgendwie, ich weiß auch gar nicht, irgendwie hat es mich irgendwie überkommen. Und dann ging es erstmal nur um Jahreszeiten, dann dachte ich mir, so ein ziemlich platter Song. Mhm. Und dann ging es dann so in Richtung Vergänglichkeit. Ja. Oft so, dass Songs irgendwie anfangen und dann kommt da was ganz anderes hinterher raus, als man denkt. Zumindest bei mir. Ja, ich finde manchmal ist es sogar so, dass ich so einen ganzen Song schreibe und die ganze Zeit nicht wirklich weiß, wovon er handelt. Ja. Oder denke, dass er von was anderem handelt, ja, genau. Und dann so im Nachhinein denke, so warte mal. Ja, wer hat diesen Text geschrieben? Also, so, ja. Ich meine, mit so 16, 17 einen Song geschrieben, der hieß Stray Cat. Und da ging es so darum, irgendwie, dass man ausbrechen will und irgendwie so handelt. Also ich habe eigentlich nur meine Katze angeguckt, wie sie so am Fenster saß und rausgeguckt habe und mir so vorgestellt, wovon ihr so träumt und wie sie irgendwie so durch die Büsche streift. Ja, und so, ne? Und im Endeffekt ist es halt so wirklich so rückblickend, so einfach so ein Song von einer 17-Jährigen, die irgendwie Bock hat, so die Welt zu erleben und alles. Und ich habe es in dem Moment einfach überhaupt nicht drüber nachgedacht. Ja. Krass, was Musik da für so ein Ventil ist, ne? Dass man einfach... was man damit ausdrückt, ohne dass man es weiß, irgendwie auch. Mhm. Ja. Was habe ich denn nochmal an Covers gespielt? Stay von Rihanna kann ich. Wie geht denn das nochmal? Not really sure how to feel about it. Something in the way you move. Mhm. Oder Chandelier von Sia habe ich auch mal mit irgendwem gespielt. Oh, holy shit. Muss aber den nicht. Ich glaube, ich kenne sogar den Text davon, weil ich das auch. Das war so ein schöner Challenge-Song irgendwie, ja. wo man so ein bisschen was raushängen lassen kann. Ja. Oder so. Ja. Können wir gerne probieren, einfach mal. Machen wir. Comes to shame. One, two, three, drink.
down and open my eyes. Keep my glass full until morning light. Cause I'm just holding on for tonight. Oh, I'm just holding on for delight. Won't go down and open my eyes. Keep my glass full until morning light. Cause I'm just holding on for tonight. Oh, I'm just holding on for delight. Won't go down and open my eyes. Keep my glass full until morning light. Cause I'm just holding on for tonight. Oh, I'm for tonight. Oh, glass full until morning light. Cause I'm just holding on for tonight. On for tonight. On for tonight. Mal eben spontan hier raus. Ja. Ja. Kannst du aber auch. Ja, also gerade irgendwie. Aber es ist echt immer so. Vor allem dieser Moment am Ende, bevor man in den Refrain geht. Ja, ja, so. One, two, three, I spend my time watching the spaces that have grown between us, and I cut my mind on second best, all the scars that come with the greenness, and I gave my eyes to the boredom, still the seabed wouldn't let me in, and I tried my best to embrace the darkness in which I. Walking by down this mountain, the strength of turning tide, all the wind so soft and my skin, yeah, the sun so hot upon my side, looking out at this happiness. I search for between the seas, all feeling blind, I realize all I was searching for. I'm happy to have you.